Also ich habe hier eine wunderschöne Miele W1 Classic. Eigentlich tolle Maschine, funktioniert auch soweit. Aber manchmal macht die während dem Waschen irgendwie komische Geräusche. Ich weiß nicht, ich habe jetzt schon mal alles angeguckt. Aber ich weiß absolut nicht, wo das herkommen könnte. Das ist irgendwie komisch. Ich weiß nicht, ob das normal ist. Aber das vielleicht daran liegen könnte. Vielleicht weiß es jemand von euch. Kann das ja mal in die Kommentare schreiben, ob das normal ist.